Tannenbaum, die tönen deine Zetter. Ich tue dich nur in Hammerzeit auf den Winterhellsneid. Tannenbaum, tönen deine Zetter. Hallo. Heute will ich euch mal einen kleinen Beitrag in den Advent schicken. Die Lebensuhr. Gerne denke ich zurück an meine Kindheit, voller Glück. Wir sind unbeschwert über Gräben gesprungen und nicht nur im Advent wurden Lieder gesungen. Wir haben gespielt und oftmals vergessen, dass Mama sagte, kommt pünktlich zum Essen. Haben Höhlen gebaut und Spuren gesucht. Regelmäßig Freunde und Bekannte besucht, zu Weihnachten gebastelt und Gedichte gelernt und uns an Bratapfel und Kakao gewärmt. Freund, Familie, Kinderglück, das Leben schreitet Stück für Stück. Dankbarkeit für schöne Momente, an die ich immer gerne denke. Und der liebe Gott hört gar nicht auf, setzt immer noch was obendrauf. Die Kinder bleiben nicht allein, bringen liebenswerte Menschen heim. Großeltern, Eltern, Geschwister und Tanten, Freunde, Kollegen, die vielen Verwandten, Nachbarn, ja, jeder Lebensabschnitt bringt neue Gesichter und Menschen mit. Lotteriespielen macht für mich wenig Sinn. Ich habe ja schon längst einen Hauptgewinn. Voller Stolz, die Kinder zu sehen, die zielstrebig ihre Wege gehen. Und dann ganz plötzlich, das ist das Tolle, erlebe ich auch noch die Oma-Rolle. In Dankbarkeit schaue ich nach oben, will meinen Gott für das alles loben. Denke demütig, was bin ich ihm wert, wenn er mir so viel Gutes beschert. Manchmal blieb ich auch im Leben stehen und dachte, wie soll's denn jetzt weitergehen? Hoffnung, Glaube, Vertrauen und Mut und letztendlich wurde alles wieder gut. Zufriedenheit und Liebe stets im Herzen, jeden Tag einen Moment zum Scherzen, lachen und schöne Lieder singen, einfach mal über eine Pfütze springen. Kurz gefasst, wie ich es erfahre, die Qualität des Lebens zählt und nicht die Jahre. Jeder Tag ein Geschenk von oben, jeder Tag ein Grund zum Loben. Jammere nicht, wenn mal was nicht passt. Freue dich über das, was du hast. Die größten Schätze hier auf Erden, die kannst du nicht für Geld erwerben. Oh Tannenbaum, die tönen deine Zetter.